Hallo zusammen und herzlich willkommen zu diesem Webinar von NoCRM. Ich stelle mich ganz kurz vor. Ich bin Grégoire und ich bin Ihr Country Manager. Das bedeutet, Sie haben irgendwelche Frage, können Sie einfach Ihre Frage stellen per der Chat-System oder jetzt am Ende dieser Webinar gibt es einen Moment für die Frage und Antwort. Es gibt wie eine Frage- und Antwort-Session. Okay. Jetzt heute in 30 Minuten, ich werde wirklich eine Demo von NoCRM für Sie machen und ich zeige Ihnen wirklich die verschiedenen Funktionen. Im Programm, zuerst ich vorstelle ein bisschen NoCRM und warum NoCRM. Dann ich erzähle ein bisschen, warum verschiedene Unternehmen haben NoCRM ausgewählt. Und dann gibt es die Zeit für die NoCRM Web Demo. Und die Idee von dieser Demo, ich sage Ihnen, wie können Sie einfach Ihr Konto einrichten, wie können Sie einfach verschiedene Leads erstellen. Es gibt 5 verschiedene Weise. Dann ich sage Ihnen, wie können Sie einfach täglich Ihre Lead und Prospekt verwalten. Und dann gibt es auch einen Moment für die Vertriebsperformance analysiert. Das bedeutet, ich sage Ihnen, wie können Sie einfach Ihre Vertriebsaktivitäten messen. Und dann, wie gesagt, am Ende gibt es einen Moment für Ihre Frage und dann antworte Ihnen. Das bedeutet, jetzt können Sie direkt auf Zoom, können Sie einfach direkt Ihre Fragen schreiben. Ein kleines Wort über NoCRM. NoCRM ist ein Produkt von Udemy CRM und das ist eine Lead-Management-Software. Das bedeutet, Sie haben wirklich eine Software, wo können Sie einfach Ihren Vertriebsprozess anpassen und dann können Sie einfach von der Schaffung eines Interessenten, einen potenziellen Kunden, zu einem neuen Kunden. Das bedeutet, Sie haben wirklich ein Tool für Ihren ganzen Vertriebsprozess und für Ihre neue Kundengewinnung. NoCRM existiert seit November 2013. Jetzt können Sie einfach NoCRM in 7 verschiedene Sprachen nutzen: Englisch, Französisch, Spanisch, Portugiesisch, Italienisch, Deutsch und Russisch. Und ungefähr gibt es mehr 10.000 Nutzer in 80 verschiedene Länder verwenden NoCRM. Eine kleine Wort über NoCRM. Wir haben viele verschiedene Kunden, sie nutzen wirklich NoCRM, weil mit NoCRM können sie einfach weniger Informationen erfassen. Das bedeutet, sie sind mehr produktiv und effizienter. Und auch, weil es gibt, können Sie einfach zum Beispiel mit Ihrer Vertriebsteam, können Sie einfach die verschiedenen Informationen teilen und können Sie einfach zum Beispiel für Ihre Manager oder für Ihre Vertriebsleiter, können Sie einfach besser die verschiedenen Zugriff geben mit die verschiedenen Reports und Zusammenarbeit funktionieren. Und dann mit NoCRM können Sie einfach wirklich Ihren Prozess bearbeiten und arbeiten. Das bedeutet, können Sie immer wissen, was ist Ihre nächste Handlung zu tun. Das ist wirklich die wichtige Attribut von NoCRM. Wie gesagt, mit NoCRM können Sie einfach wissen, was ist Ihre nächste Handlung. Das bedeutet, Sie wissen immer, was, wann und mit wem Ihre nächste Aufgaben zu tun. Das bedeutet zum Beispiel, Sie erstellen ein neues Lead. Okay, Sie haben zum Beispiel Ihre Aufgaben, Ihre Handlung zu tun, getan. Das bedeutet zum Beispiel, Sie haben eine E-Mail schreiben, Sie haben einen Anruf gemacht. Dann können Sie einfach Ihre Erinnerung setzen. Können Sie einfach eine andere Erinnerung setzen mit dem Standby-Status. Und bis Sie haben einen neuen Kunden gewonnen, es gibt immer die Wechselung zwischen diesen beiden Status. Und das bedeutet, mit diesen beiden Status können Sie immer wissen, was ist Ihre nächste Handlung zu tun. Das bedeutet, können Sie nicht mehr Ihre Lead vergessen oder verlieren. Und wie gesagt, es gibt auch viele verschiedene Mehrvorteile. Das bedeutet, können Sie einfach zum Beispiel verschiedene Apps mit NoCRM verbinden, zum Beispiel mit Zapier. Das ist wirklich eine Software, können Sie einfach zum Beispiel mit Ihren Apps NoCRM verbinden. Und dann hier gibt es auch verschiedene Integrationen, zum Beispiel Aircode, das ist für die Anruf, oder QuickBooks, das ist wirklich für die Rechnung. Das ist eine Rechnungssoftware. Und auch, wir haben auch unsere Mobile-App, das ist auf Apple Store und Google App verfügbar. Das bedeutet, können Sie einfach Ihre Lead unterwegs arbeiten und neue Deal abschließen. Dann hier ist noch eine kleine Beschreibung über unseren Preis.
und Editionen. So, NoCRM existiert in zwei verschiedenen Editionen. Es gibt die Starter, das ist 12 Euro pro Monat und pro Nutzer. Und dann gibt es die Expert Edition, 19 Euro pro Benutzer pro Monat. Und wenn Sie gucken, unsere Preisseite, gibt es oder auf Ihre Zahlungsinformationen, gibt es den Unterschied zwischen die jährlich und die monatliche Abrechnung. Okay, ich gucke, es gibt schon eine Frage, ein Comment. Ich gucke. Ja, Anna, Sie haben schon eine Frage gestellt. Ja, es gibt mit LexOffice funktioniert auf Zapier, aber vielleicht wir gucken später. Wie gesagt, ich antworte auf Ihre Fragen am Ende des Demo. Aber können Sie jetzt Ihre Fragen stellen? So, jetzt wir starten die Demo und ich teile meine Bildchen von meinem Demokonto. So. So, jetzt haben Sie einen Überblick über mein Demokonto von NoCRM und wir beginnen mit dieser Startseite. Diese Startseite ist meine Pipeline. Das ist meine eigene Pipeline mit meinen eigenen verschiedenen Schritten und Phasen. Das bedeutet, ich habe wirklich selbst diese verschiedenen Phasen erstellt. Und können Sie einfach, wenn Sie möchten, die verschiedenen Schritte von Ihrem Vertriebsprozess anpassen. Okay. Und mit der Expert-Edition haben Sie die Möglichkeit, mehrere Pipelines erstellen. Zum Beispiel hier, das ist der Überblick über meine Pipeline Standard und dann hier gibt es die andere Pipeline Vertrieb, auch mit anderen Phasen. Zum Beispiel hier gibt es mehrere Phasen. Zum Beispiel für Sie können Sie einfach verschiedene Pipelines erstellen, zum Beispiel nur 5 Phasen oder eine andere mit 10 Phasen zum Beispiel. Das ist kein Problem. So, ich komme zurück auf meine Startseite. Und ich gebe Ihnen ein Beispiel. Zum Beispiel heute ich mein Demokonto geöffnet und dann ich habe direkt einen Überblick über meine Active Lead. Was bedeutet Active Lead? Das bedeutet, ich habe noch nicht diese Lead geschlossen. Das bedeutet, ich habe noch nicht einen neuen Kunden oder vielleicht habe eine neue Geschäftsmöglichkeit verloren. Ich habe direkt einen Überblick über, was muss ich heute arbeiten. Und dann zum Beispiel, wir gucken, hier gibt es die verschiedenen Leads, die verschiedenen Geschäftsmöglichkeiten. Und dann können Sie bemerken, es gibt wirklich einen Unterschied zwischen die Rot und dem Blau. So im Rot, das bedeutet, ich muss wirklich heute an dieser Lead arbeiten. Okay? Und dann im Blau, das bedeutet, das ist wirklich meine Erinnerung. Zum Beispiel hier, ich weiß, ich muss etwas machen, aber nicht heute, aber in 7 Tagen. Ich muss etwas machen. Moment, ich gucke nur. Ja, ich habe kurz meine Bildchen teilen. Okay, und dann zum Beispiel mit NoCRM, Sie haben direkt immer einen Überblick über Ihre Active Lead, das bedeutet wirklich über Ihre Sachen zu tun heute. So zum Beispiel, ich gucke jetzt, ich weiß heute, ich muss an diese Lead arbeiten. Zum Beispiel hier, ich nehme diese Geschäftsmöglichkeit. So, den Namen, ich gebe immer die Firmennamen, aber können Sie einfach den Titel bearbeiten, es gibt kein Problem. Okay, zum Beispiel hier, den Firmennamen ist Hercule. Und dann hier manchmal, ich nutze immer einen Stern, das bedeutet, das ist wirklich eine wichtige Lead und ich muss wirklich diese Lead jeden Tag verfolgen. Okay? Dann, wie gesagt, hier gibt es wirklich die wichtige Attribute von NoCRM, die Status. So im Rot, das bedeutet, ich muss wirklich heute etwas zu tun. Okay? Und dann hier, wie gesagt, es gibt wirklich die Standby, das bedeutet, können Sie einfach eine Erinnerung setzen. Okay, so zum Beispiel, ich habe meinen Anruf gemacht und dann ich kann einfach jetzt an meine nächste Handlung setzen. Ich mache das jetzt, zum Beispiel hier. Und dann zum Beispiel, wie gesagt, ich habe einen Anruf. Okay, es war über unsere Partnerschaftsprogramm. Okay. Und dann, meine nächste Handlung ist nur eine E-Mail über unser letztes Gespräch. Okay? Ja. Und dann, ich möchte gerne zum Beispiel in 2 Tagen, ich muss diese Handlung zu tun. Okay? Und dann, ich gebe immer eine Uhrzeit und eine Dauer und dann, damit gibt es immer die Synchronisation mit meinem Kalender. Das bedeutet für mich, ich habe einen Google-Kalender, aber funktioniert auch für die eGal und Outlook. Und dann, ich kann einfach meine Erinnerung setzen. Jetzt, ich habe meine nächste Handlung setzen. Okay, und dann, wie gesagt, hier gibt es die geschlossene Status. Das bedeutet gewonnen, das bedeutet, ich habe einen neuen Kunden gewonnen. Verloren, das bedeutet, es gab zu viele Konkurrenz und eine Konkurrenz hat diese Geschwindigkeit gewonnen und nicht mehr. Und dann, ich kann einfach diese Lead annullieren.
Das bedeutet, ich kenne nicht die Gründe, weil ich habe keine Rückmeldung von diesen Potenzialkunden. Okay. Dann hier Sie haben auch einen Überblick über Ihre Pipeline und die verschiedenen Phasen. Zum Beispiel hier, das ist die verschiedene Pipeline. Und dann ich kann einfach zum Beispiel eine andere Phase ausgewählt. Zum Beispiel, ich habe schon einen Anruf gemacht. Jetzt, ich kann einfach meine Lead auf eine andere Phase verschieben. Dann gibt es den Betrag. Das bedeutet, können Sie einfach zum Beispiel auf diesem Lead, das ist ein Betrag von ungefähr 3.500 Euro. Ich kann aber eine Wahrscheinlichkeit geben. Das ist ganz wichtig für die Pronostik und für die Statistik. Und dann, wenn Sie arbeiten zum Beispiel als eine E-Commerce oder wenn Sie einen E-Shop, können Sie einfach eine zusätzliche Feld hinzufügen, zum Beispiel für die Einheiten. Das bedeutet zum Beispiel hier, ich habe keine Ahnung, es gibt keine Produkte, aber zum Beispiel, wenn Sie arbeiten mit verschiedenen Produkten, können Sie einfach geben, zum Beispiel, ja, ich weiß, diese Geschwindigkeit, das ist über ungefähr 10 oder 6 Produkte zum Beispiel. Und können Sie auch einen Rabatt hinzufügen. Das ist wie ein zusätzliches Feld. Vielleicht, ich sage Ihnen, wie können Sie einfach diese Feld hinzufügen. Dann gibt es die Geschäftsschließdatum. In Englisch wir sagen Closing Date. Das bedeutet zum Beispiel, ich möchte gerne diese Lead im September 2020 geschlossen. Das ist ganz wichtig, das zu geben, weil es gibt auch eine Pipeline, wo können Sie einfach gucken, was ist Ihre verschiedene Closing Date. Okay. So, und dann wir gucken die anderen Elemente von einer Lead. So, hier gibt es wirklich die Kontaktinfo und die wichtige Info über Ihre Lead. So, zum Beispiel hier, das ist wirklich die Basic-Information, Vorname, Nachname, E-Mail, Jobstelle. Aber hier, das ist wirklich nach mein eigenes Formular, mein eigenes Feld. Das bedeutet, hier können Sie einfach Ihre eigene Feld einrichten. Ich sage Ihnen das später. Und dann können Sie einfach andere Informationen, zum Beispiel hier, ich habe diese kleine Beschreibung hinzufügen. Zum Beispiel, es gibt einen kleinen Text über diese Unternehmen, können Sie einfach andere Informationen bearbeiten oder hinzufügen. Okay? Dann unten gibt es wirklich die verschiedenen Aktivitäten. Was haben Sie schon protokolliert? Zum Beispiel hier, ich habe schon eine E-Mail und einen Anruf gemacht und dann mit Ihren Kollegen können Sie einfach kommunizieren. Zum Beispiel hier, Sie müssen nur die Funktion nutzen und dann können Sie einfach Ihre Kollegen erwähnen. Okay? So zum Beispiel, wenn Sie arbeiten auf verschiedene Linien mit Ihren verschiedenen Kollegen, können Sie einfach Ihre Kollegen erwähnen. Und dann hat immer eine Benachrichtigung per E-Mail oder direkt per NoCRM mit dem Benachrichtigungscenter. Okay, dann wir gucken, das ist wirklich ein kleines Detail, aber ganz wichtig für Sie, weil können Sie viele Zeit sparen. Wenn Sie haben die Nummer angegeben und die E-Mail-Adresse, können Sie einfach direkt Ihre E-Mail und Ihren Anruf mit einem Klick machen aus NoCRM. Zum Beispiel hier, für mich, ich nutze nur mein Handy für den Anruf. Und dann hier, ich habe schon die Nummer gegeben. Das bedeutet, ich brauche nur einen QR-Code scannen mit meinem Handy und dann gibt es direkt die Verbindung auf mein Handy. Das bedeutet, ich verliere nicht mehr meine Zeit, eine Nummer eingeben und ich kann keine falsche Nummer angeben. Dann für die E-Mail, das ist die gleiche Sache. Ich habe die Verbindung gemacht direkt mit meiner Mailbox. Funktioniert für Ihre Mailbox Google, Outlook oder andere. Sie brauchen nur Ihre Mailbox als erste Mailbox festgelegt. Und dann hier zum Beispiel, ich klicke, es gibt direkt die Verbindung auf meine Gmail-Fenster. Und wenn wir gucken, hier gibt es die E-Mail von Ihrer Lead und dann hier gibt es immer im BCC, es gibt Ihre E-Mail-Adresse von Ihrem Konto. Das bedeutet, mit das können Sie einfach direkt eine Kopie von Ihrer E-Mail direkt auf Ihren Lead erhalten. Das bedeutet, Sie haben wirklich wie eine Kopie von Ihrem Lead, von Ihrer E-Mail direkt auf Ihren Lead. So, wir machen die Tests jetzt für Sie. Okay. Aber ja, dann, wir müssen noch ein bisschen warten. Zum Beispiel nur 1 Minute. Aber wir gucken jetzt die anderen Elemente. Für jede Lead, es gibt nur einen Besitzer. Das bedeutet, ich bin wirklich verantwortlich für die nächste Handlung auf diesem Lead. Aber können Sie einfach Ihre Lead einen anderen Kollegen zuweisen. Zum Beispiel hier, ich kann einfach Ines oder Vladislav meine Lead zuweisen.
Und dann hier gibt es einen Überblick über meine verschiedenen Teams. Mit NoCRM können Sie einfach verschiedene Teams erstellen. Zum Beispiel hier, ich habe 3 Teams erstellen. Das ist wirklich eine Funktion in der Expert Edition verfügbar. Und dann ich kann einfach zum Beispiel sagen, hier, das ist nur für die Außendienst-Team. Dann ganz wichtig auch, gibt es die Tags und Kategorie. So, was ist die Kategorie und Tags? Zum Beispiel hier gibt es die Kategorie Darländer. Ich habe das erstellt, können Sie einfach Ihre eigene Kategorie und Tags definieren, selbst. Okay? Und dann zum Beispiel hier, wie gesagt, es gibt die Kategorie Darländer. Ich habe diese Kategorie erstellt, weil ich muss wirklich immer wissen, woher kommt meine Lead. Zum Beispiel aus Deutschland, aus Österreich, aus Schweiz. Und dann ich kann einfach eine Tag auswählen. Okay? Und dann, das ist ganz, ganz nützlich, weil ich kann einfach besser meine Informationen filtern. Okay? Und dann ich kann einfach zum Beispiel wissen, am Ende im Statistikbereich, ich kann einfach wissen, zum Beispiel, wie viel Lead habe ich gewonnen aus Deutschland oder aus Berlin. Okay. Dann gibt es auch zum Beispiel, wenn Sie schicken, zum Beispiel, es gibt verschiedene Vorstellungen von verschiedenen Produkten, können Sie einfach Ihre Produkte oder Ihre Vorstellung direkt auf Ihren Lead anhängen. Zum Beispiel hier, das ist eine Vorstellung von meinen potenziellen Kunden. Okay. Hier, das ist nur eine kleine Lead-Widget. Das bedeutet, können Sie einfach zum Beispiel eine Lead-Widget mit anderen Startseiten verbinden. Okay, so jetzt, ich denke, Sie haben einen besseren Überblick über die verschiedenen Elemente von einem Lead. Jetzt, ich sage Ihnen, wie können Sie einfach Ihr Konto einrichten. Okay, dafür, Sie brauchen nur direkt auf den Admin-Panel klicken und dann hier, wir gucken, es gibt 5 verschiedene Abschnitte. Okay, können Sie einfach diese verschiedenen 5 Abschnitte einrichten und anpassen. Zum Beispiel, wir starten mit den Standardfeldern. So wie gesagt, es gibt zum Beispiel, wenn Sie eine neue Lead erstellen, es gibt immer Ihre eigenen Felder. Zum Beispiel hier, ich eine Lead manuell erstellen. Es gibt hier meine Lead-Standardfelder. Aber können Sie einfach Ihre eigenen Standardfelder anpassen. Zum Beispiel, ich habe keine Ahnung, Sie brauchen Informationen über Ihr Produkt, weil Sie haben verschiedene Produkte. Okay, können Sie einfach ein Feld Produkt erstellen. Und dann können Sie einfach dieses Feld nutzen. Oder vielleicht ein anderes, ja, die dritte. Okay. Und dann, wenn ich gucke, es gibt immer dieses Feld auf meine Standard-Lead-Felder. Es gibt das auch für Ihre Kundenordner, aber ich sage Ihnen später, was ist ein Kundenordner in NoCRM. Dann für Ihren Vertriebsprozess, für Ihre Pipeline, wie gesagt, mit der Expert-Edition können Sie einfach verschiedene Pipeline erstellen. So, hier zum Beispiel, das ist die Pipeline-Standard und hier, das ist die verschiedene Phase. Können Sie einfach eine Pipeline erstellen mit weniger Klick, okay? Und dann können Sie einfach verschiedene Phasen hinzufügen. Oder können Sie einfach die verschiedenen Phasen verschieben, auch. Nur mit einem Drag-and-Drop-System. Dann, wir haben schon zusammen die Kategorie und Tags geguckt, aber hier, das ist ein Beispiel, wie können Sie eine Kategorie erstellen. So wie gesagt, zum Beispiel die Quelle. Nein, zum Beispiel, wir nehmen diese, Darländer, wie gesagt. Und dann hier, das sind meine verschiedenen Tags. Können Sie einfach später verschiedene Tags hinzufügen auch. Gibt es auch die vordefinierte Aktivitäten? Wir haben schon das gesehen, aber Sie haben schon gesehen, ich habe zum Beispiel nur eine Icon nutzen, zum Beispiel für meinen Anruf oder für meine E-Mail. Das bedeutet, ich brauche nur in einem Klick einfach meine Aktivitäten protokollieren. Zum Beispiel, was habe ich gemacht? Ich kann einfach diese Icon nutzen. Aber können Sie einfach verschiedene Aktivitäten erstellen. Zum Beispiel hier, ich arbeite mit der Software Tilki und QuickBooks. Ich kann einfach diese Handlung nutzen und das war zu sagen, ja, ich habe direkt nur ein Angebot geschickt. Das bedeutet, ich muss nicht schreiben, ja, ich habe eine Rechnung gesendet. Ich muss nur diese Icon auswählen. In einem Klick, ich habe schon meine Aktivitäten protokolliert. Und das ist ganz wichtig auch für den Statistikbereich, weil können Sie einfach besser zum Beispiel, wie viel Anrufe haben Sie gemacht und wie war Ihr Anruf. Zum Beispiel, haben Sie mehr Nachrichten hinterlassen oder haben Sie zum Beispiel, ich habe keine Ahnung, es gab viele falsche Nummern. Da können Sie einfach mit diesen Aktivitäten, diese vordefinierten Aktivitäten, können Sie einfach besser Ihre Vertriebsaktivitäten analysieren und optimisieren. Dann wir gucken, es gibt wirklich einen Bereich für Ihre Kontoeinstellungen. Das bedeutet, hier können Sie einfach die Sprache auswählen, können Sie die Währung und dann hier gibt es auch für die Admins.
die Admin den Konto. Das bedeutet, was ist eine Admin von NoCRM? Das bedeutet, das ist ein Benutzer, wo mit dem ganzen Zugriff auf die ganze Konto. Er kann einfach die Konto einrichten, er kann einfach die ganze Lead von den verschiedenen Benutzern gucken und dann er kann einfach die verschiedenen Zugriff geben. Zum Beispiel hier auf dieser Seite können Sie einfach die ganze Information von Ihrem Konto teilen oder nicht. Okay? Und dann hier gibt es zum Beispiel die verschiedenen Zugriff. Zum Beispiel, ich möchte gerne, es gibt nur die Admin, können Lead exportieren, können Sie diese Option auswählen oder nicht. Okay? Das bedeutet zum Beispiel, wenn Sie arbeiten mit einem Team und Sie brauchen zum Beispiel, Sie möchten nicht die ganze Information teilen, können Sie einfach direkt auf diese Seite diesen Zugriff auswählen. Und dann hier gibt es eine Seite nur für die Benutzer und Team. So wie gesagt, hier auf meinem Konto, ich habe nur 3 Benutzer. Okay? Und dann ich kann einfach einen neuen Benutzer hinzufügen und es gibt auch verschiedene Administratoren. Zum Beispiel hier, ich bin allein als Administrator, aber ich kann einfach andere Administrator auswählen. Und dann hier gibt es direkt einen Überblick über meine verschiedenen Teams. Okay? Und für jedes Team es gibt einen Manager. Ein Manager, das bedeutet, er hat wirklich den ganzen Zugriff auf die ganze Lead von diesem Team. Das ist nicht ein Admin. So, das bedeutet, es gibt die Admins, Manager und Basic-Benutzer. Basic-Benutzer, er hat nur den Zugriff auf seine eigene Lead. So, jetzt wir gucken, wie können Sie einfach mehrere Leads, wie können Sie einfach Ihre Lead erstellen. So, jetzt wir gucken zum Beispiel, ich habe eine Excel-Datei importieren in meinen Prospects-Bereich. Dieser Prospect-Bereich, das ist wirklich für Ihre Kaltakquise. Das bedeutet, auf diesem Abschnitt, Sie importieren nur Ihre Kontaktliste und Sie haben keine Ahnung, gibt es oder nicht einen Interesse an Ihrem Produkt. Okay? Und dann, Sie arbeiten wirklich hier, Sie möchten zum Beispiel diese Kaltkontakt qualifizieren. So zum Beispiel, ich habe eine Excel-Datei importieren und ich gucke das. Zum Beispiel, das ist nur eine Excel-Datei über die verschiedenen Treffungen auf der Messe. Okay? Und zum Beispiel heute, ich möchte gerne zum Beispiel, ich arbeite nur an dieser Zeile. So, hier, das ist wirklich wie eine Excel-Datei. Ich kann einfach die verschiedenen Inhalte bearbeiten oder hinzufügen. Ich kann einfach verschiedene Informationen hinzufügen. Und dann, ich kann einfach auch mit einer anderen Ansicht arbeiten und nicht nur Zeile für Zeile. Zum Beispiel hier gibt es mit einer Pop-up-Ansicht. Und dann, wie gesagt, zum Beispiel hier, ich habe wirklich wenige Informationen über meine kalten Kontakt. Ich kann nicht diese Kontakt qualifizieren, weil ich habe keine Kontakt. Zum Beispiel hier, ich kann diese Zeile annullieren. Und dann, ich brauche nicht mehr über diese Zeile arbeiten. So zum Beispiel jetzt, wir gucken diese Zeile. Okay, man kann sagen, es gibt die E-Mail und die Nummer. Okay, ich habe meine Anruf gemacht und dieser Kontakt hat mir gesagt, ja, ich möchte gerne wissen, mehr über Ihr Produkt oder über Ihr Service wissen. Okay, das bedeutet, er hat wirklich ein Interesse. Ich kann direkt eine Lead erstellen. Ich kann einfach hier klicken und dann das erstellt automatisch eine Lead oder ich klicke direkt auf die Zeile und dann das erstellt automatisch eine Lead. Und ich gebe immer einen Tag, weil ich habe das eingerichtet. Ich muss immer einen Tag für die Darländer geben. Okay, zum Beispiel hier, ich weiß. Und dann ich habe direkt eine Lead erstellen. Und dann ich finde auf meinem Lead-Bereich, das bedeutet, das ist wirklich die verschiedenen Geschäftsmöglichkeiten, wo gibt es wirklich ein Interesse an meinem Produkt. Und dann ich finde hier. Ja, das war diese. Okay, so jetzt wir gucken die andere Möglichkeit. Hier gibt es ein bisschen wie Ihre Toolbox, Ihre Werkzeugbox. Und dann hier können Sie einfach was sind die verschiedenen Möglichkeiten, Leads zu erstellen. Zum Beispiel aus einer E-Mail. Zum Beispiel, Sie waren auf der Messe und dann Sie haben verschiedene Visitenkarten gegeben und dann übermorgen, es gibt einen potenziellen Kunden, er hat Ihnen eine E-Mail geschickt. Dann, was möchten Sie machen? Sie möchten zum Beispiel aus dieser E-Mail ein neues Lead erstellen. Sie brauchen nur diese E-Mail mit dieser E-Mail-Adresse von Ihrem NoCRM-Konto weiterleiten oder senden. Und dann, das erstellt automatisch ein neues Lead und das geht direkt auf Ihre Pipeline, so auf die Lead-Bereich. Die andere Möglichkeit ist zum Beispiel, Sie haben die Mobile-App von NoCRM. Sie sind auf der Messe. Sie haben viele Visitenkarten von verschiedenen potenziellen Kunden. Mit der Mobile-App können Sie einfach direkt eine Visitenkarte scannen. Das bedeutet, Sie haben eine Lead erstellen aus einer Visitenkarte.
Sie haben die ganze Information von dieser Visitenkarte direkt auf ihren Feldern. Das bedeutet, Sie brauchen nicht mehr diese Information eingeben auf den Lead. Und gibt es auch, an Enden gibt es die Foto von der Visitenkarte. Das bedeutet, können Sie direkt auf Ihren Lead arbeiten unterwegs. So, und gibt es auch die Lead Clipper. Die Lead Clipper funktioniert mit die, zum Beispiel, wenn Sie haben ein LinkedIn-Profil gesehen und Sie möchten zum Beispiel die ganze Information von diesem LinkedIn-Profil, Sie möchten direkt ein neues Lead erstellen aus einem LinkedIn-Profil. Aber ich muss gucken, ich habe keine Ahnung, weil vielleicht funktioniert jetzt oder vielleicht wir müssen noch ein bisschen warten in einer Woche oder ein bisschen später. Dann, wie gesagt, ist ganz wichtig für Sie, hier gibt es die Synchronisation mit Ihrem Kalender. Sie brauchen nur in wenigen Klick können Sie das machen. Hier, das ist für Google und hier, das ist für eCal und für Outlook. So, jetzt wir gucken die letzte, es gibt noch eine andere Möglichkeit für die Lead-Erstellung. Wenn Sie haben zum Beispiel Ihre Website und Sie haben ein Kontaktformular, können Sie einfach Ihr Kontaktformular mit NoCRM verbinden. Okay, das bedeutet, hier können Sie nur diese E-Mail-Adresse als empfängliche E-Mail-Adresse von Ihrem Kontaktformular nutzen. Das bedeutet, Sie brauchen nur eine E-Mail, diese E-Mail-Adresse nutzen für Ihre Landingpage oder für Ihr Kontaktformular. Und dann, das erstellt automatisch, wenn Sie haben zum Beispiel jemand hat Ihr Kontaktformular ausgefüllt, das erstellt automatisch ein Lead direkt in Ihr NoCRM-Konto und können Sie einfach diese Lead finden hier. Das ist eine nicht zugewiesene Lead. Das bedeutet, als Administrator, Sie klicken hier und dann können Sie einfach diese Lead einen Kollegen zuweisen. Okay, und die letzte Möglichkeit, ich denke, Sie haben schon das gesehen. Hier gibt es die manuelle. Und zum Beispiel hier, ich mache das für Sie. So, zum Beispiel hier, wie gesagt, das ist die Name des Unternehmens, Dash. Okay. Zum Beispiel hier Robert. Ja, ich habe nicht so viel Information. Ulrich. Okay. Und dann ich kann einfach andere Informationen geben. Aber normalerweise, wenn Sie möchten ein neues Lead erstellen, können Sie einfach nur einen Titel geben und dann das erstellt automatisch ein neues Lead. Hoppla. Ich habe das gemacht. Okay, perfekt. Jetzt sage ich Ihnen, wie können Sie einfach täglich Ihre Lead nutzen. So wie gesagt, hier, wenn Sie klicken auf die Startseite, es gibt direkt einen Überblick über Ihre Pipeline. Oder wenn Sie möchten zum Beispiel nur Ihre Lead To-Do zu arbeiten, das bedeutet nur heute, Sie klicken hier. Das ist direkt eine Verbindung auf dieser Seite. Und wie gesagt, mit NoCRM, es gibt verschiedene Ansichten. Zum Beispiel, wir haben schon die Pipeline-Ansicht zusammen gesehen. Es gibt auch diese Ansicht. Das ist wie eine Liste. Können Sie einfach Ihre Seite scrollen. Okay? Und dann gibt es auch die Compact-Modus. Die Compact-Modus ist ganz nützlich, wenn Sie möchten zum Beispiel eine Aktion machen für verschiedene Leads. Zum Beispiel auf diese 15 Leads, ich möchte gerne einen Tag hinzufügen. Ich kann einfach einen Tag hinzufügen. Zum Beispiel, ja, ich möchte gerne diese Tags hinzufügen für die ganze Lead. Und dann, ich habe das gemacht für die ganze Lead. Und können Sie einfach zum Beispiel diese ganze Lead einem Kollegen zuweisen. So, das bedeutet, Sie haben wirklich verschiedene Ansichten und können Sie einfach gucken, welche Ansicht passt besser für Sie. Okay, und dann zum Beispiel, ich gucke heute, ich möchte gerne meine Informationen filtern. Ich kann einfach die verschiedenen Filter nutzen. Zum Beispiel hier gibt es die verschiedenen Nutzer und verschiedene Teams. Okay, hier gibt es direkt die Filterung von den verschiedenen Status. Heute, ich möchte gerne nur auf die Active Lead arbeiten. Okay, ich klicke hier. Moment. Ja, und dann hier, ich habe wirklich die ganz Active Lead. Dann können Sie einfach nur eine Phase nutzen. Können Sie einfach verschiedene Tage nutzen. Zum Beispiel heute, ich möchte gerne nur über den Lead aus Berlin arbeiten. Dann ich habe das gemacht mit den Tagen. Okay, ich kann einfach diese verschiedenen Tage nutzen. Und manchmal, ich weiß, Sie möchten zum Beispiel Ihre Filterung speichern. Können Sie einfach das machen mit dieser Funktion. Das ist wie eine Leseseite und können Sie einfach zum Beispiel diese Seite Ihre Filterung speichern. Zum Beispiel hier, das ist schon meine Seite nur auf meine Lead aus Deutschland. Und dann ich habe direkt eine Verbindung auf diese Seite. Okay, und dann zum Beispiel, wir kommen zurück auf meine ganze Lead. Und dann zum Beispiel, ich gebe ein Beispiel, zum Beispiel heute, ich habe auf diese Lead arbeiten, okay? Und dann, ich weiß, ich habe ein neues Lead gewonnen, das ist ein neuer Kunde, okay? Und der hat mir gesagt, ja, Grégoire, ich möchte gerne einfach in einem Jahr mit Ihnen noch einmal arbeiten. Wie kann ich das machen? Was kann ich machen? Ich kann einfach meine Lead duplizieren. Okay. Und dann, ich dupliziere diese Lead
Okay, und dann, das erstellt automatisch ein neues Lead. Und dann, ich möchte gerne gucken, was habe ich schon gemacht mit diesen Kunden. So, ich habe schon verschiedene Geschäfte mit diesen Kunden gemacht. Ich kann einfach hier klicken und ich habe direkt den Zugriff auf meine Kundenordner. Okay, meine Kundenordner, das bedeutet, ich habe wirklich einen Ordner, wo gibt es die verschiedenen Leads. Und dann hier, ich kann einfach gucken, ich habe schon zum Beispiel 3 verschiedene Leads mit diesen Kunden gewonnen und jetzt ich arbeite nur auf eine aktive Lead. Und wenn ich gucke, meine ganz Kundenordner, ich kann einfach diese Informationen auch erhalten. Zum Beispiel hier, ich gucke, ja, zum Beispiel Batterie Japan. Ich weiß, ich habe schon ein Lead gewonnen und jetzt es gibt nur ein aktives Lead. Okay, und können Sie einfach andere Informationen gesehen. So, wir gucken jetzt zum Beispiel, hier können Sie einfach zum Beispiel diese verschiedenen Informationen ändern. Können Sie einfach die verschiedenen Inhalte bearbeiten. So, jetzt wir gucken ein anderes Beispiel. Wir können Sie einfach Ihre Lead jeden Tag verwalten. So, zum Beispiel wie die Drag and Drop. Okay, perfekt. Und dann zum Beispiel, ich weiß, ich habe ein neues Lead gewonnen und dann ich kann einfach einen Nachverkaufsprozess erstellen. Ganz einfach. Hier gibt es automatisch die Vorschlag, einen neuen Post-Sales-Prozess erstellen. Und dann ich kann einfach meine Vorlage nutzen. Okay, ich habe schon eine Vorlage eingerichtet und können Sie einfach mit der Expedition können Sie einfach verschiedene Nachverkaufsprozesse erstellen. Und dann ich kann einfach diese Follow-up erstellen und dann ich kann einfach an andere zum Beispiel Kollegen zuweisen für die nächsten Aufgaben. Okay. Und dann ich kann einfach sagen, ja, ich habe schon das gemacht. Und dann ich kann einfach gucken, was ist die Entwicklung von meinem Nachverkaufsprozess. Und dann ich habe immer eine Verbindung auf meinen Nachverkaufsprozess. Okay, jetzt, ich denke, Sie haben einen besseren Überblick über die Nutzung von NoCRM. Jetzt wir gucken wirklich die verschiedenen Statistiken. In NoCRM es gibt 7 verschiedene Berichte. So, es gibt wirklich die Berichte für Ihre Unternehmensperformance. Das bedeutet, wie viel Lead haben Sie gewonnen? Können Sie einfach einen Zeitraum auswählen und können Sie einfach verschiedene Elemente auswählen, zum Beispiel nach Team, nach Benutzer. Es gibt wirklich verschiedene Filter. Dann können Sie einfach Ihre Team-Performance vergleichen. Zum Beispiel können Sie einfach Ihre verschiedenen Benutzer vergleichen. Zum Beispiel, wie viel Lead Gregor hat gewonnen, wie viel Lead Gregor hat annulliert. Und Sie haben immer ein Detail über diese verschiedenen Listen. Zum Beispiel, Sie klicken hier und gibt es immer direkt die Verbindung auf den Lead-List. Okay. Dann hier gibt es die Aktivitäten des Teams. Das bedeutet, nach Ihrem eigenen Team, eigene Aktivitäten, können Sie einfach zum Beispiel gucken, zum Beispiel Grégoire, zum Beispiel diesen Monat, er hat zum Beispiel verschiedene Anrufe gemacht. Ich möchte gerne wirklich auf welche Lead er hat seine verschiedenen Anrufe gemacht. Ich gucke und dann ich habe direkt die Lead-List. Ich kann einfach gucken, zum Beispiel, was habe ich gemacht, auf welche Lead ich habe schon diese Woche gearbeitet. Und können Sie einfach, wenn Sie möchten, auch die Aktivitäten von Ihren Kollegen, von Ihren Benutzern vergleichen. Zum Beispiel Ines oder Grégoire, sie machen nicht die gleichen Aktivitäten. Ines macht mehr E-Mail oder Grégoire mehr Anruf. Können Sie einfach die Aktivitäten vergleichen. Dann gibt es die Pipeline Performance. Pipeline Performance, das ist ganz wichtig, weil können Sie einfach die verschiedenen Phasen von Ihrem Prozess optimieren. So zum Beispiel hier gibt es in schwarz, das bedeutet, ich habe verschiedene Leads auf diese Phase verloren. Zum Beispiel gibt es eine Phase wirklich ganz schwarz. Das bedeutet vielleicht, ich muss wirklich diese Phase optimieren. Und vielleicht, ich muss wirklich diese Phase löschen von meinem Prozess. Und dann hier im Grün, das bedeutet, ich habe schon verschiedene Leads gewonnen auf diese verschiedenen Schritte. Zum Beispiel hier, ich habe schon auf die letzte und die vorletzte Schritt verschiedene Leads gewonnen. Vielleicht ich kann einfach die beiden Phasen zusammen gruppen. Und können Sie einfach, wenn Sie möchten, die verschiedenen verschiedene Pipeline analysieren. Für die Prognose, wie gesagt, wenn Sie geben zum Beispiel die Wahrscheinlichkeit und die Closing Dates, es gibt immer zum Beispiel einen Überblick über Ihre, zum Beispiel, wie viel Lead ist aktiv, wie viele Leads sind aktiv auf Ihrem Konto und wie viel Geld können Sie in der Zukunft gewinnen. Zum Beispiel hier, ich habe noch 50 aktive Leads und ich weiß, ich kann ungefähr 64.000 € gewonnen, zum Beispiel dieses Jahr.
Und dann hier können Sie einfach gucken, zum Beispiel im Februar, ich weiß, es gibt 3 Active Leads und ich kann einfach zum Beispiel ungefähr 1.000 Euro gewinnen. Und dann hier gibt es immer den Überblick mit einer Tabelle. Dann gibt es für die Lead Performance, das ist ganz wichtig, wenn Sie möchten zum Beispiel gucken, was ist die ehemalige Active Lead. Das bedeutet zum Beispiel im März, die letztes Jahr, ich habe noch im Grün, das bedeutet, ich habe verschiedene Leads gewonnen, aber im Gelb, ich habe noch 4 Active Leads, aber vielleicht ich brauche nicht mehr auf diese Lead arbeiten. Das bedeutet, ich brauche nicht mehr und dann ich kann einfach diese Lead jetzt löschen. Und dann ich habe immer diese Tabelle, wo ich kann einfach direkt die Lead gucken und vielleicht diese Lead löschen. Weil manchmal, ich habe keine Ahnung, aber manchmal, sie haben einen Prozess und ihr Prozess ist nur während 2 Monaten. Sie brauchen nicht mehr eine Lead arbeiten während ein Jahr zum Beispiel. Dann gibt es die Analyse pro Prospecting-List. Das bedeutet, können Sie einfach die Qualität von Ihrer Excel-Datei und von Ihrer Prospecting-List kennen. Zum Beispiel hier, die Messen Deutschland, das ist meine Excel-Datei. Ich habe diese Excel-Datei importiert und dann ich kann einfach gucken im Gelb, ja, ich muss noch auf diese Lead arbeiten und ich habe noch ich muss noch viele Kontakte qualifizieren und ich habe wirklich wenige Leads erstellen und ich habe nur ein paar Leads annulliert. So, das bedeutet, ich kann einfach gucken, was ist die Qualität von meiner Excel-Datei. Und dann ich gucke, hier gibt es wirklich die verschiedenen Überblick über meine verschiedenen Aktivitäten, über meine Cat Acquis. Okay. So, jetzt, wenn Sie möchten, man kann einfach, ich habe keine Ahnung, vielleicht können Sie einfach Ihre Fragen stellen. Oder vielleicht ich gebe noch ein bisschen andere Informationen. Wenn Sie arbeiten mit einem Team, hier können Sie einfach direkt den Vorname geben und dann können Sie einfach gucken, es gibt direkt die Aktivitätenfeed von Ihren Kollegen. Okay? Und dann hier gibt es auch direkt den Überblick über seine Pipeline. Active Lead oder mit einem Kompaktmodus. Und hier gibt es die Notification Center, die Benachrichtigungscenter. Können Sie einfach gucken, wann Ihre Kollegen, welche Kollegen hat Ihren Lead kommentiert. Das ist wirklich die verschiedenen Benachrichtigungen. Okay. So, jetzt, ich denke, es geht. Ja, und wenn gibt es irgendwelche Fragen in der Zukunft, hier gibt es die verschiedenen freie Ressourcen für Sie. Und dann hier zum Beispiel können Sie direkt eine E-Mail schreiben. Funktioniert mit dem Chat-System. Hier normalerweise gibt es ganz unten am rechts gibt es ein Chat-System. Und das bedeutet, können Sie einfach direkt auf Deutsch schreiben und dann ich antworte Ihnen in mindestens 1 Stunde.